herzlich willkommen zur Theaterstadtzeit. Also ich muss schon sagen, hier bei uns in Bayern haben wir schon eine recht saubere und gute Luft. Am liebsten gehen wir jetzt raus und wieder so eine richtige Lunge voll nehmen. Aber selbst dazu ist mir die Freude vergangen. Zu was ist dir die Freude vergangen? Ach, am Schnaufen. Am Schnaufen? Bitte keine leeren Versprechungen, Alte, das mag ich nicht. Ja, ja. Was denn? Ich weiß schon. Das wäre am allerliebsten, wenn ich ganz auf Schnaufen vergessen würde. Du vergisst schon nicht drauf. Außerdem vergönne ich dir die gute Luft, die kostet ja auch nichts. Ne? Ja. Das Einzige, was uns wir überhaupt noch leisten können. Bloß satt wird man halt nicht davon. Ja. Mein Gott, alles. Was denn? Wie soll das noch weitergehen? Ja, aber das weiß ich gar nicht. Hier, mir geht's schon weitergehen. Eine Wut habe ich, aber schuld sind nur die Großkopferten. Weil sie für uns Kleinbauern überhaupt kein Verständnis mehr haben, ne? Und eine größere Wut habe ich auf diese Malefizpolitiker, die ja von der Landwirtschaft einen Dreck verstehen. Ja, jetzt reg dich doch nicht gleich wieder so Das auf. ist ja wahr auch. Ne? Diese blöden Subventionen, wenn ich das schon her, dem reichen Guggenbiegler haben sie sogar seinen Mercedes subventioniert. Ja, mein Gott, der ist halt einmal ein größerer Bauer. Ja. Und außerdem hat er nebenbei noch eine Viehhandlung. Auch. Aber zu was die Moserin eine Subvention braucht, für eine Badekur an der Riviera, also, das verstehe ich nicht. Also früher, da hat sie sich bloß an Weihnachten und an Kirchweih gewaschen. Und jetzt? Jetzt muss die Dumme ganz gleich 3 Wochen an die Riviera zu den Spaniern. Ja, mei, dafür sind die spanischen Arbeiter bei uns auf die Bauernhöfe, ne? Ja, die Moserin, die hat wenigstens ihre Gastarbeiter. Und was haben wir? Wir haben den Martin. Da haben wir schon was. Du, gell, also pass mal auf, das muss ich dir sagen. Der Martin steckt an Tüchtigkeit und Fleiß alle Gastarbeiter von der Moserin in den Sack. Ja, und weißt auch, warum er so tüchtig ist? Ja? Wegen dir. Oder meinetwegen. Ich will dir sagen, warum. Warum? Wegen unserer Kathi. Jawohl, unserer Kathi will er imponieren. Ja, das Kannst du ja denken, warum. Natürlich kann er mir's denken, ne? Würde auch einen tüchtigen, sauberen Bauern abgeben, der Martin. Tja, hab ich's mir doch gleich gedacht. Was denn? Aber jetzt will ich dir mal was sagen. Dein tüchtiger, sauberer Martin, der kann Bauer werden, wo und wann er will. Aber niemals nicht mit meiner Kathi als Bäuerin. Na, warum denn nicht, wenn ich fragen darf, ha? Weil meine Kathi zu was Höherem bestimmt ist. Die soll mal das Geld heimbringen, was wir so nötig brauchen. Ich höre immer, meine Katte. Du meinst wohl unsere Katte. Ich war nämlich auch beteiligt daran, gell? Außerdem sind wir sowieso wertvoller, weil wir sind die Verleger, ihr seid nur die Herausgeberinnen. Ne? Mein Gott, das war doch höchstens ein Glückstreffer von dir. Ja, ich bin ja froh, dass ich wenigstens einmal was getroffen habe, wenn ich schon bei dir daneben geschossen habe. Ja. Außerdem darf man das Lausdirl ruhig ein bisschen netter sein zum Martin. Ja, soll's ihn vielleicht heiraten, den Notnickel? Na. Ein Leben voller Sorg und Plag soll meiner Kathi erspart bleiben. Ja, mei, aber was hab ich mich geschunden und geplagt mein Leben lang, ne? Kein Wirtshaus, keine Rauferei, nix. Höchstens einmal zum Fußballspiel bin ich gegangen, damit ich mich einmal richtig ausblären hab können. Ja, weil der zu Hause die Schneider zugefällt hat, gell? Ja, reden wir von was anderem. Ja, wie immer. Was mit uns ist, da kommt sowieso deine Kathi, dann kannst du gleich ausfragen, kannst dich mit unterhalten und ihr sagen, dass du einen Geldigen für sie rausgesucht hast. Ich verdufte und rufe aus wie Goethe, Mist, mehr ein Mist. Den kenn ich nicht. Du kennst den Goethe nicht? Nein. Macht er nichts draus, der hat die auch nicht kennt. Heute spinnt er mal wieder. Vater, wo gehst du denn hin? Ja, in den Stall, geh hinaus, wohin du sonst? Ich komm gleich nach, gell? Hi, Mutter. Studierst die neuesten Tagesnachrichten? Nein, ich schau mir gerade das Bild da an von dem italienischen Sänger. Das ist ein fescher Mann. Naja, es geht schon. Was heißt, es geht schon? Schaut dir mal dem seine Figur an. Mein Gott, da wenn ich an meinen Alten denke. Also, Mutter, schau, wenn der jetzt keine Stimme hätte und wäre ein bisschen kleiner und ein bisschen dicker, dann würde er gerade so ausschauen, als wir... Wie der Vater meinst? Genau. Aber mir scheint, du bist heute nicht besonders gut auf den Vater zum Sprechen. Habt ihr euch zerstritten?
Na, gestritten nicht. Probleme haben wir gewälzt, ja. Probleme. Probleme? Okay. Was habt denn ihr für Probleme? Um deine Zukunft ist gegangen. Und da sind wir halt ganz unterschiedlicher Meinung. Aha. Bestimmt wieder das alte Lied, der Martin. Jawohl. Und ihr hättet mich bloß fragen brauchen. So? Ja. Ja, du wirst doch nicht mit dem Martin... Also, Mutter, was du immer gleich denkst. Na, außerdem ist mir der Martin viel zu langweilig. Jawohl, na. Der bringt nicht einmal den Mund richtig auf, wenn ich mit ihm sprich. Nein, brauchst keine Angst haben, Mutter. Der Martin ist ganz tief unter meinem Niveau. Jawohl. Und das soll er auch bleiben. Weißt, Kathi, wenn wir Frauen auch nichts haben, aber unseren Stolz haben wir. Und wenn es bei dir mal so weit ist mit der Heiraterei, dann soll es wenigstens nicht so ein windiger Knecht sein, wie der Martin einer ist. Also an was du immer alles denkst. Ja, ich denke schon das Richtige. Für dich muss ein gescheites Mannsbild her. Also das kannst nicht behaupten, dass der Martin kein gescheites Mannsbild ist. Wenn er sich noch manchmal ein bisschen mehr trauen wird. Versteh mich halt jetzt nicht falsch. Ich meine, ein Mannsbild, der auch das nötige Kleingeld mitbringt. Verstehst du? Der Geldiger. Ja, also wegen am Geld heiratet ihr bestimmt nicht. Naja, ein bisschen sauber soll er natürlich auch ausschauen. Obwohl, Kathi, wenn einer Geld hat, schaut er immer gut aus. Glaub mir's. Sag einmal, Mutter, wie kannst denn du nur so berechnend sein? Also, wenn einmal der Richtige kommt, dann muss das Herz schon auch mitreden. Der Verstand ist das Wichtigste, Mädel. So ein Schmarrn. Eine Vernunft-Ehe gehe ich bestimmt nicht ein. Naja, dann heiratst halt aus Vernunft und sei Geld aus Liebe. Was ist denn? Was ich suche, ist nicht Reichtum, sondern Liebe, Treue und Zärtlichkeit. Mal schön. Bin 30, gut aussehend, selbstständiger Privatier, gesellschaftsfähig mit Niveau. Siehst, Kathi, der hat genauso ein Niveau wie du. Ach, und 400.000 Mark Vermögen. Oh, da bleibt sogar mir die Luft weg. Für 400.000 Mark. Horch, weiter. Und ein hohes Einkommen. Das auch noch. Meine Liebhabereien, Natur, Berge und vor allem mein Herz, das ich verwöhnen möchte, sowie einige Hobbys. Mein Pferdchen hat er auch noch. Psst. Welches Mädchen fühlt sich überflüssig und möchte Mittelpunkt meines Lebens werden? Also so ein Schmarrn. Was heißt das Schmarrn? Mein liebes Kind, bei 400.000 Mark, da hört sich der Schmarrn auf. Ha. Also Was Mutter, weiter? das Inserat, das stinkt doch. Ja, aber nach Geld. Geh du glaubst doch das nicht, was da drin steht. Natürlich, sonst würden sie es doch nicht drucken. Also für mich ist das wirklich alles ein totaler Blödsinn. Was? Moment, lass die Zeitung da, Kathi. Da setz dich hin, Kind. Dem Warum? wird jetzt sofort geschrieben. Ja, aber Mutter, ich kann doch den mit 400.000 Mark, Kathi. Warum meinte ich nicht? Vielleicht ist es eine Lehre für die Mutter. Und der Martin, glaube ich, schaut's auch nicht. Schau, Kathi, da ist alles drin. Und dass du dabei recht schön schreibst, gell? Ja. Jesus, da bin ich aufgeregt. 400.000 Mark. Also? Also? Was also? Ja, was soll ich denn schreiben? Ach so, ja. Sehr geehrter Herr, ich möchte auf Ihre Inseration... Ich möchte auf Ihre Inserierung... In unserem Tagblatt möchte ich auf Ihre Annonce... Ich möchte retournieren. Mei, Kathi, bist du gescheit. Sag einmal, wo hast denn du die Bildung her? Vom Vater? Na, von dem ganz gewiss nicht. Na. Ja, dann weiß ich es auch nicht. Also weiter. Also, hier bei uns finden Sie alles, was Ihnen gefallen tut. Was Ihnen gefällt. Was ist gefällt? Mutter, das heißt gefällt und nicht gefallen tut. Ach so, ja. Was Ihnen gefällt. Natur, Berge und ein Herz zum Verwöhnen. Lach nicht, das ist schön. Also, nur Hobbys haben wir keine. Aber vielleicht kann mein Vater, der Bauer, ein paar so Rösser besorgen. So, Punkt. Was, Punkt? Ja, der Brief ist doch jetzt aus, oder? Der ist noch lange nicht aus, schreib Was? weiter. Wir haben
10 Milchkühe, einen prämierten Stier, 10 Schafe, 10 Gossen, Ziegen und alles ABC-frei. Mutter, TBC-frei heißt Ja, das. das meine ich ja. Also, heute bringst du wieder alles durcheinander. So, Kathi, und jetzt kommt die Hauptsache, das Vermögen. Ja, wie schreiben wir denn da? Ganz einfach, horch. Vermögen Sie mich zu verwöhnen, dann kommen Sie bald. Mit der nächsten Post, indem ich auf Sie warte, verbleibe ich Ihre sehr ehr- und tugendsame Jungfrau. Nein, also das schreibe ich nicht. Wieso? Trifft es bei dir nicht mehr zu? Blödsinn. Mutter, das sind ganz intime Sachen. Und sowas schreibt man doch nicht einfach in einen Brief. Ja, ich habe halt gemeint, das wäre ein gutes Renommee für uns. Ja. Naja, na, dann schreibst halt Ihre sehr ehr- und tugendsame Katharina Dimpfel. Katharina Dimpfel. Also recht romantisch ist Ihr Name ja gerade nicht. Aber urwüchsig. Das lass schauen, schön hast du geschrieben. Der wird ganz weg sein, wenn er den Brief sieht. Und jetzt noch die Adresse. Da, halt mal. Also, So. Und oben ins Eck, da schreibst du rein, Kennwort Jungfernbichl. also Mutter, heute hast du wirklich gute Ideen. Ausgerechnet unsere Ziegenweide nimmst du als Kennwort. Ja, ich weiß schon warum. Der fremde Herr, der braucht ja nicht zu wissen, dass da nur unsere Ziegen grausen. Also So, gut. ich trage jetzt den Brief gleich runter ins Dorf und Kathi, dass du ja nichts am Vater erzählst von Nein. dem, was wir vorhaben, gell? Mein Gott, na, 400.000 Mark. Kathi, ich wär ganz narrisch. Na Mutter, bitte bleib so wie es bist, es reicht. Also, neugierig bin ich ja, was das für ein komischer Typ ist. Naja, wenn einer so viel Geld hat, dann kann das kein Gescheiter sein. Resi, Kackel! Wo stecken denn die zwei Weiber wieder? Meine Alte hat doch bestimmt wieder was vor mit ihrer Tochter. Das kommt wieder furchtbar auf mich zu. Ärger und nichts mehr Ärger. Sagen Zement, Halleluja! Hey. Sag einmal, Bauer, musstest du in aller Herrgottsfrüh schon so sündhaft fluchen, hä? Ich habe nicht geflucht, ich habe nur gesagt, sage Zement, Halleluja. Und Das ist was anderes, ja. Martin, setz dich mal nieder. Bin so frei, danke. Jetzt trinken wir mal miteinander. So, lala. So. Jetzt trinken wir den Schnapsal miteinander. Jawohl. Einen schönen, selbstgebrannten Enzian, gell, ja. Prost. Prost, Bauer. Ich sag ja, es gibt nichts Besseres, als wenn in der Früh schon ein Glas Schnaps. Es gibt noch was Besseres. Ja, was denn? 2 Glasel Enzian. Ja. Prost. Jetzt hast du wieder recht. Du aber, das hat doch ganz bestimmt einen Grund, dass du mich in der Früh schon zu 2 Glas Schnaps einlädst. Hat auch einen Grund. Ja? Ich muss dir ein Geheimnis anvertrauen. Aber sie hat ja nichts meiner Alten oder irgend sonst jemanden, gell? Kein Wort. Möchte meine Alte mit einem großen, erfreudigen Ereignis überraschen. Ja, kriegst du Kind? Weil ich dann so blöder Herr. Martin, du weißt, wir stehen vom Ruhi. Ja, aber das ist kein Geheimnis. Na, das nicht, aber komm mal her zu mir. Ja, was ist denn? Martin, was siehst du da drüben? Da drüben? Ja, Eine ganze Menge Arbeit, die auf uns wartet. die kann ruhig warten, die lauft uns nicht davon. Ich meine, ein Stückchen weiter hinter dem Rübenacker, was siehst du da? Da, ein Jungfernbichl, Genau. genau. Schafweiden. Jawohl, unsere ehemalige Schafweide. Wieso ehemalige? Soll das vielleicht heißen, dass du die stinkigen Viecher endlich verkaufst? Nein, die stinkigen Viecher bleiben da. Die haben uns schon sehr oft geholfen, waren oft unsere letzte Rettung. Verhungert sind schon viele, aber verstunken ist noch keiner. Nein, ich möchte diesen Jungfernbichl verkaufen, und zwar gut verkaufen. Halt mich doch nicht für einen Narren. Was ist so denn? Ja, den Grund, den kauft doch niemand. Was wächst denn da drauf? Brennnesseln, Disteln und ein Haufen Steine liegen drum, sonst nichts. Der den kauft, der müsste doch komplett sein. Jawohl, und diesen kompletten habe ich.
Ich habe einen Käufer gefunden, einen sehr feinen Herrn sogar, ein gewisser Kurator. Was, ein Kurator? Ja, ja. Und? Möchte er Kur machen auf den Jungfernbigel? Nein, der braucht den Jungfernbigel für seine Damen, ne? Für was für Damen? Zu was braucht der Damen da drum? Nein, pass auf, der Kurator, der betreut, das ist die Damen aus einem Damenstift, ne? Damenstift? Ja. Woher weißt jetzt das du? Ja, das weiß ich, weil ich die Damen und den Kurator kenne von München her. Ach, von München her Ja. kennst du die Gesellschaft? Na, ich war doch in München, wie wir mit unserem Fußballclub bei den Freundschaftsspielen drin waren, ne? Aha, dann waren das deine sogenannten Aufstiegsspiele. Ja, Ja, ist ja noch kein Verrückter. und die Damen waren auch dabei, gell? Na, du verstehst nicht, pass auf, der Kurator hat mir erzählt, dass wegen einer Verkehrsplanung müssen die also da ausziehen, wo sie jetzt sind, und weil er die Damen doch betreut aus dem Damenstift, der Kurator, ne? Ja, komm, Bauer. Was denn? Jetzt warst du dein Lebtag lang ein anständiger Mensch. Jetzt möchtest du auf deine alten Tagen im Verruf kommen. Jetzt hör doch auf. Geh zu. Auf den Jungfernbüchel ein Damenstift mit so fragwürdigen Frauenzimmern. Da könnt's gleich dann aus unserem Kuhstall dann nur ein Bar machen. Mit Striptisch und mit Haschisch. Also, du verstehst mich nicht, was ich sagen will. Ja, und was macht dann die Katte da in dem Damenstift? Vielleicht Barfrau, oben ohne. Du, aber bild dir ja nicht ein, dass ich da mitmache bei der unsauberen Geschichte. Geh zu. Schau, der Jungfernbüchel ist eine geweihte Erde. Ja. Da ist vor 100 Jahren das Kloster gestanden mit den ehrwürdigen Jungfrauen und mit der heiligen Crescentia. Eben, und deswegen will der Kurator diesen Jungfernbüchel kaufen für seine Stiftsdamen, weil es da oben ein Stift, ein Damenstift hinbauen wollen, ne? So, aber das eine sage ich dir. Nein. Wenn dieser feine Herr kommt und ich bin zufällig da, dann klopfe ich ihm mir bratfertig, gell? Martin, du verstehst mich nicht oder bist ein Weiberfeind geworden? Nein. Ja, das ist die Alte, um Gottes Willen. Du, sag ja nichts meiner Alten, was wir gesprochen haben, gell? Da braucht niemand was zu wissen Du davon. brauchst keine Angst haben. Aber eines würde mich jetzt interessieren, Was denn? was unser Bäuerin da für einen Posten kriegt in den Damenstift. Der lass mir die Toiletten putzen. Okay, ja. Ja, also, da sitzen die zwei Herrinnen, schauen wie zwei Ochsen, wenn's donnert. Ich hab gedacht, du hast da Arbeit, hä? Ja, schau, ich hab halt nicht... Oh, und nach Schnaps stinkst du schon wieder. Sag einmal, musst denn du in der Früh schon deinen Rausch haben, hä? Na schau, Bäuerin, Was die denn? Sache ist nämlich so, der und Bauer... Komm, hör auf. Besoffene Mannsbild übereinander. Naja, wie der Herr, so das Geschirr. Das ist doch wirklich nicht zu fassen. Wir haben so viel zu tun und wir sitzen zusammeneinander. Vater, Ja? ich hab glaubt, dir pressiert so. Jetzt pressiert's mir eben nicht mehr. Ha? Und du, brauchst du vielleicht eine extra Einladung? Ganz die Alte, ganz die Alte. Ja, weißt, ich hab mir halt gerade so meine Gedanken gemacht. Du sollst dir keine Gedanken machen, sondern du sollst deine Arbeit machen. Du, ich glaube, die habe ich bis jetzt immer noch richtig gemacht, gell? Aber wenn das bei uns so weitergeht, werden wir bald keine Arbeit mehr haben. Was soll denn das heißen? Ach, nix. Ich befürchte nur, wenn das eintrifft, was ich vermute, dann glaube ich, verliere ich meinen Verstand. Oh, dann pass nur ganz gut drauf auf, denn solche Kleinigkeiten sind sehr schwer zu finden. Tu nur Spaten. Aber dir werden die Augen schon noch aufgehen. Aber wahrscheinlich erst, wenn es zu spät ist. Wenn es zu spät ist, was willst du denn damit wieder sagen? Nix. Ich sag nur eins. Jungfernbüchel. Was? Jungfer? Ja, woher weiß denn der... Aber mir scheint, der Martin ist eifersüchtig. Jawohl, der Martin eifert. Ja, was ist denn mit dir, Kathi? Mutter, der Martin ist eifersüchtig. Sag mal, spinnst du jetzt? Das kann doch dir ganz gleich sein, ob der Knecht eifersüchtig Nein, ist. das ist mir nicht gleich, denn jetzt habe ich zwei Eisen im Feuer. Den Martin und den Geldigen. Ja, und was soll das? Ganz einfach. Jetzt lasse ich den Martin schmoren, bis er ganz knusprig ist und dann wird er gefressen. Hallo! Hallo! Ist denn hier niemand zu Hause? Hallo? Niemand da? Tatsächlich kein Mensch daheim. Ja, was haben wir denn da?
Ja, das ist aber ein schönes Stickerl. Ist ja genau sowas, wie ich schon suche, jahrelang. Und wurmstichig ist er auch. Ja, genau das, was ich brauche in meiner Sammlung. Ja, sag ich immer. Da ein fettes Heiratsinserat verschaffe ich mir die Zulieferer, verschaffe ich mir eine alte und auch alte Möwin. Ja, was mache ich denn heute wieder? Gestern habe ich einen Schwaben gemacht, dann mache ich heute ein bisschen auf Preisisch. Eine Jahreszahl steht auch noch drauf. 1700. Was haben wir denn da für einen komischen Vogel? Hä? Wie bitte? Wenn Sie da drinnen Geld suchen, da ist keines drin. Das hätten wir uns selber rausgemacht. Ja? Was für eine absurde Verdächtigung. Ich komme doch nicht zum Stehlen hierher. Ich bin auf Besuch hier. Also, das habe ich ja nicht wissen können. Ne? Ich habe geglaubt, Sie wären so einer. Lächerlich. Sie haben aber eine merkwürdige Art, einen Besuch zu begrüßen. Ja, aber noch merkwürdiger ist meine Art, so einen Besuch zu verabschieden. Na, Männchen, lass uns das mal bleiben, ja? Du, dir gebe ich gleich ein Männchen, gell, Mandel? Sag einmal, was suchst denn du überhaupt da? Ha? Überhaupt, wie kommen Sie dazu, mich zu duzen? Mein Name ist Hein Piepenbrink und man pflegt mich gewöhnlich mit Herr Piepenbrink anzusprechen. Ja, das kann ich ja nicht schmecken. Müssen schon entschuldigen, Herr Brinkenpiep. Piepenbrink. Ja. Und Sie sind wohl der Junior des Hauses? Ich bin der Martin. Na dann, grüß Gott, Herr Martin. Ja. Danke, das genügt. Danke, festen Händedruck. Ja. Sagen Sie mal, merkwürdig. Das ganze Haus wie ausgestorben und nichts abgeschlossen. Ja, bei uns gibt's nichts zu holen, was er Wert hat. Na, ich weiß nicht. Ja, und zum Stehlen sind Sie ja nicht da, oder? Gottes Willen, das habe ich doch nicht nötig in meiner Position. Sind Sie der Herr Kurator? Mein lieber Freund. Oha, gell? Ein lieber Freund bin ich noch lange nicht, gell? Aber das lässt sich doch nicht nachholen. Sie sind ein kluger Mensch und wenn ich Ihnen vertrauen könnte... Und vertrauen können Sie mir schon gleich gar nicht, gell? Und wenn Sie glauben, dass ich bei der sauberen Geschichte mit den Jungfernbücheln mitmache, dann haben Sie sich getäuscht. Wie, Sie wissen bereits? Sie sind also doch der Herr Kurator, wa? Ich verstehe nicht. Ja, das geht Ihnen wohl nicht schnell genug mit diesen Weibergeschichten, was? Na, Weibergeschichten klingt dann doch etwas vulgär. Mein lieber Herr Martin, ich komme in den edelsten Absichten, sozusagen auf Schwingen der Liebe. Ja, dann schwingen Sie ja gleich wieder weiter. Da hier oben haben wir keinen Platz für einen Harem. Harem? Na, verstehen Sie mich doch richtig. Es geht mir darum, die Zuneigung der ganzen Familie für meine Zukunftspläne zu gewinnen. Ich sage nur ein Wort. Jungfernbüchel. Also da. Ist jetzt die Katze heraus aus dem Sack. Du, das eine sag ich dir. Bau du den Damenstift auf der Zugspitze droben, aber nicht bei uns auf dem Jungfernbüchel. Da laufen uns ja die ganzen Schafe weg, wenn du da drum rumrennst. Was ist denn da los? Da ist überhaupt nichts los. Nur der da. Das ist ein Schlawiner. Was? Da schau her. Sind Sie der Schlawiner? Ja, aber wo denken Sie hin? Ganz im Gegenteil. Irrtum. Aber Ihr Sohn scheint mir einen schlechten Tag erwischt zu haben. Was, Sohn? Ha, das ist der Martin, unser Knecht. Mein Gott, das wenn mein Sohn wäre, dann hätte ihn schon im ersten Badewasser ertrinkt. Aber, gnädige Frau. Ich bin keine gnädige Frau. Ich bin die Bäuerin da vom Hof. Und wer sind Sie, wenn man fragen darf? Ach ja, verzeihen Sie. Piepenbrink. Hein Piepenbrink aus Brunsbüttelskog. So, der Herr Piepsbums aus Dingsbrunz. Na, ist ja egal, ist ja nicht so wichtig. Ja, mitnichten, gnädige Frau, sehr wichtig. Ich sage nur ein Wort. Jungfernbüchel. Na, Sie sind der Herr, mit dem ich 400... Ich meine, der das Inserat aufgegeben hat. Genau der bin ich. Ach, das freut mich aber, grüß Sie Gott, Herr... Piepenbrink. Ja, ein schöner Name, ja. also wirklich ein schöner Name. Der erinnert mich so an den Pfeifentabak, den mein Mann früher immer geraucht hat. Ja. Sehr schmeichelhaft. Aber bitteschön, setzen Sie sich doch. Oh, bitteschön, gell? sehr aufmerksam. Dankeschön. Ja. Also Sie sind der Herr. Dann haben Sie also den Brief von meiner Tochter bekommen. Ja, aber natürlich, sonst wäre ich doch nicht hier. Ein reizender Brief. Eine rührende Botschaft des Herzens. Sozusagen
Liebesgrüße vom Alpenrand zur Watterkant. Ja, deshalb flog meine Sehnsucht auch in Windeseile voraus. Ah ja, und Sie sind mit der Bundesbahn nachkommen, gell? Wo denken Sie hin? Ich habe doch meinen eigenen Wagen, eine schwere Limousine, Stundengeschwindigkeit 180 Kilometer. 180 Kilometer, von da drum bis da runter. Und zum Dank muss ich mir dann eine vulgäre Behandlung eines exzentrischen Landwirtschaftsgehilfen gefallen lassen. Ach, da müssen Sie sich nichts denken. Wissen Sie, der Martin, das ist halt ein ganz geschörter Bauernlackel, ja. Eben, das erklärt auch sein dreschpflegehaftes Benehmen. Ja, ja. So ein Knecht, der steht ja weit unter dem Niveau von so einem Herrn, wie Sie sind, Herr Piepsenbrunz, ja. Piepenbrink. Ja. Kein Piepenbrink. Schöner Name, wirklich. Ja, aber ich sitze da so rum und habe Sie noch gar nicht gefragt, ob Sie nicht gerne eine Brotzeit haben möchten. Eine Milli oder ein Käse? Ich meine, eine Milch oder ein Käse oder ein kleines Schmankerl. Nein, danke, Frau. Dimpfel. Therese Dimpfel, wenn es nichts ausmacht. Durchaus nicht, Frau Dimpfel. Ein schöner Name. Ja. Klingt so echt bayerisch nach Bierdimpfel. Naja, so komisch finde ich den Namen auch wieder nicht. Das ist ein alter Familienname. Der steht schon seit dem 14. Jahrhundert in den Kirchenbüchern. Ja, ja. Also, wollen Sie nichts essen? Nein, danke. Viel lieber möchte ich die Bekanntschaft der reizenden Person machen, die hier so gerne verwöhnt werden möchte. Reizende Person? Naja, Ach so. ihr liebreizendes Ja. Fräulein Tochter. Die Kathi, ja, ja, die ist freilich liebreizend. Wo es nur wieder bleibt, die Rotznasen. Bestimmt ein sehr altes Möbel. Was sagst du da? Mein Kathi, ein altes Möbel? Ja, sagen Sie mal, wie reden denn Ja. Sie von meiner Tochter? Wer redet denn jetzt von Ihrer Tochter? Ich meine doch hier diesen alten Schrank. Ach so, ja. Ja, der ist wirklich alt. Der kommt bald raus. Wissen Sie, wir richten uns nämlich ganz neu ein, ganz modern. Man muss ja schließlich mit der Zeit gehen. Gleich nach der Ernte wird gestöbert da herinnen. Und dann kommt das ganze Kraffel da zum Brennholz. Ah, das hört man gern. Sie haben also noch mehr solcher alter Sachen? Ja, gerade nur, der ganze Speicher steht voll von dem wurmstichigen Zeug. Wurmstichig? Da habe ich ja gerade Glück gehabt. Draußen im Flur, da haben wir einen heiligen Florian, einen ganzen alten. Den wollte ich schon mal eintauschen gegen so eine heilige Theresia aus Keramik, wie man so schön sagt, gell? Also, Frau Dimpfel, bei Ihrer Generalstöberung nach der Ernte wäre ich Ihnen gerne behilflich. Ja, das würden Sie machen. Mit Vergnügen. Ich wäre sogar bereit, verschiedene alte Möbel abzutransportieren. Dann können Sie sich die Arbeit mit dem Kleinhaken ersparen. Okay, so viel Arbeit würden Sie sich machen wegen dem alten Klump. Also ich muss schon sagen, Sie sind ein recht hilfsbereiter Mensch, Herr Piepmatz. Piepenbrink. Ja, ja, aber ich glaube, jetzt hole ich Ihnen doch eine kleine Brotzeit, weil Sie müssen ja Hunger haben nach der langen Fahrt. Ja. Ich komme gleich, gell? Warten Sie ein bisschen. Au! Haben Sie sich wehgetan? Oh, ja. Oh, bitte, setzen Sie sich her. Wer hat denn die Milchkanne da mitten ins Zimmer reingestellt? Scheint mir etwas geschwollen. Sagen Sie mal, Sie können doch nicht einfach an die Füße von den wildfremden Frauen losgehen. Ja, aber ich wollte doch nur schauen, ob nicht ein Schienbeinbruch vorliegt. Was sagst du? Ein Schienenbeinbruch? Da schauen Sie doch gleich genau nach, das darf man noch abgehen. Tut's hier weh? Hier? Nein, nein, ein bisschen weiter herum. Weiter oben vielleicht hier? Ah, ja. Da schau her. Sauber, muss ich sagen, sauber. Was musst du sagen? Du hast überhaupt nichts zum Sagen, lass dir das gesagt sein, gell? Das ist das Sie müssen verstehen, Lass das. ein kleiner Unfall. Ach, ein kleiner Unfall. Ja, das habe ich gesehen, Sie Sexualhängis. Ja, bist denn du narrisch geworden, sag einmal? Du kannst doch so einen vornehmen Gast nicht so behandeln, das ist Wer doch vornehm? ein Missverständnis, du Depp. Ein Missverständnis, so. Du, ich glaube, dieses Missverständnis muss ich mal Brühwarm unserem Bauern erzählen, was? Stark bist. An dem Ganzen bist doch bloß du schuld, weil du die Milchkanne da mitten ins Zimmer reingestellt hast. Warten Sie, gnädige Frau. Was sagen Sie? Ich werde dieses Gerät entfernen. Ja, sagen Sie kurz. Passt aber auch ganz gut hier zu dieser Einrichtung. Komm, geh weg. Da braucht man's. Nicht bloß da. Das ist doch ein Irrtum. Glaubst du das dann? Komm jetzt, Herr Pimpel, schwing immer. Piepenbrink. Sie dürfen mir glauben, es war wirklich nur ein kleiner Unfall. Ein kleiner.
Und wenn es ein großer gewesen wäre, wie weit wären sie denn dann noch laufen übers Knie? Ekelhafter Kerl. Da haben wir uns ja einen sauberen Vogel Gottes Willen, Bauer, was ist mit dir los? Mein Zeher haben wir angehauen. Komm, schau mal nach, ob er nicht gebrochen ist. Warte ein bisschen. Schau mal, ob er nicht gebrochen ist. Was ist denn? Was hast du denn? Ha? Wo gehst du denn hin? Ich hole einen Eimer Wasser. Da kannst du dann deinen Fuß abkühlen. Nein, ich muss schauen, ob er gebrochen ist. Gebrochen. Ja, den ganzen Fuß kannst du abkühlen, nicht bloß einen Zeher. Der kannst du Ja, gib's denn nicht so saudumm hier. Also alles, jetzt willst du dir mal was sagen, gell? Ja, was ist denn? Du wirst dir doch nicht die Füße waschen wollen. Nein, kühlen muss ich, weil man 10 angestoßen hat, ne? Ja, das kann auch bloß dir passieren. Ja. Aber bei der Gelegenheit kannst du den anderen auch gleich mitwaschen. Die haben alle 2 nötig. Ach, Blödsinn. Martin, wo bleibt ins Wasser? Ja, bin ja schon da. Her damit, weiter, komm. Schau da. Ja, geht da. Ja, danke, Martin, danke. Bitte. Schau da. Wer ist denn er? Das sagt er dann schon. Ja. Na, ist nicht kalt. Oh. Jedenfalls, so eine kleine Abkühlung kann da gar nicht schaden. Naja, ist doch was Feines, so kaltes, frisches Wasser. Ha? Ja, ein Enzian wäre besser. Ja, die Kathi, die pflückt da morgen ein Streusel Enzian. Na, zum Saufen. Bitte schön, setzen Sie sich doch hin. Da sind Sie in Sicherheit. Wissen Sie, von meinem Mann, da brauchen Sie keine Angst haben. Der schaut zwar nicht besonders einladend aus, aber das ist nur äußerlich. Herr Piep. Na, was piepst denn da rum, hä? Piepen bringt. Ja, weißt Alois, der Herr ist zu Besuch bei uns. Aha, Verzeihen Sie, mein Name ist Hein Piepenbring. das verzeih ich Ihnen gerne. Ja. Er weiß scheinbar noch nicht. Ja, Alois, weiß der Herr da Der Herr jetzt? Piepenbrink, das habe ich inzwischen schon mitgekriegt, ja? Ja, das auch, aber er hat da ganz was Wichtiges zu sagen. Ja? Wieso reden Sie halt jetzt? Ja, also Herr Pimpfel, Pimpfel heiße ich, nicht Pimpfel. also Herr Pimpfel, ich wollte Ihnen nur sagen, dass ich extra zu Ihnen gekommen bin, wegen des Kennworts Jungfernbichl. Was? Sie kommen mit einem Jungfernbichl? Alois, ja, bitte, trocknet er doch Ja, sagen Sie mal, ja, warum sagen Sie denn das nicht gleich, dass Sie mit einem Jungfernbichl kommen? Ich habe einen ganz anderen Herrn erwartet. Freilich, das freut mich, dass Sie da sind. Das ist ja ganz wichtig für die Zukunft, ne? Ja, vor allem für die Zukunft unserer Kathi. Natürlich, die soll es ja viel besser haben als wie mir, ne? Die natürlich. Und wissen Sie, so billig kriegen Sie es nicht mehr, ne? Wie bitte? Naja, ich meine, das ist alles da, Natur, die können sogar kultivieren, können Sie, bloß wenn Ihnen viel Träg nichts ausmacht, ne? Alois, Was denn? sag einmal, wie redst denn du daher? Naja, jeder Kaufmann lobt doch seine Ware. Ja, es ist ja wahr, bei Föhn, da stinkt es halt ein bisschen nach Schaf, ne? Also alles, jetzt reicht's aber. Was hast du denn? Also bei allem Verständnis für Ihre etwas derbe Ausdrucksweise, aber Ja. ich finde doch, dass Sie bei der Beschreibung Ihrer Tochter etwas zu weit gegangen sind. Tochter? Ja, ich rede doch nicht von meiner Tochter, ich rede doch vom Jungfernbichl. Jungfernbichl? Ja? Was glaubst du? Jetzt redet der vom Jungfernbichl und ich hab gemeint, weißt alles, ich hab mir gedacht, Wenn's du schon zum Denken anfängst. Ja, wenn der nicht wegen dem Jungfernbichl da ist, wegen was ist er dann gekommen? ist schwer zu erraten. Was, Herr Heini? Ja, also, es wäre mir eigentlich lieber, wenn Sie diese delikate Angelegenheit mit Ihrem Gatten selber besprechen. Ich werde mir inzwischen lieber Ihren Musterhof etwas ansehen. Ja, da sehen Sie was Gescheites. Solch alte Möbel haben Sie also noch mehr im Haus? Nein, das ist mein ältestes Stück, was ich habe. Alois. Ja. Nein, wir haben im Speicher drum den heiligen Stefan, das ist der älteste. Und der heilige Florian im Flur. Den werde ich mir mal besonders ins Auge fassen. Also dann, tschüss, liebe Landsleute. Ja, sag einmal, Ja. Jungfernbichl, was meinst denn du für einen Jungfernbichl? Ja, also mein Jungfernbichl ist halt ein anderer als wie der deine wahrscheinlich. Gibt's denn da noch einen? Ja. Ja, aber wenn der nicht wegen einem Jungfernbichl da ist, wegen was ist er dann da?
Ja, wegen unserer Kathi, du Schafskopf. Was, der möchte die Kathi, der Schafskopf? Der Hein, der Pippenpinks da, ne? Ja, wo hat's denn den kennengelernt? Naja, weißt, er hat eine Annonce aufgegeben in unserer Zeitung. Ja. Und auf die haben wir geschrieben. Und als Kennwort haben wir einen Jungfernbüchel angegeben. So einfach ist es. Kennwort Jungfernbüchel? Ah, und da soll also meine Tochter diesen Zeitungsheini da... Nein, das mag ich nicht, dass meine Tochter aus der Zeitung heiratet. Nein, wirklich nicht. Ja, na, also wenn der wegen ein Jungfernbüchel nicht da ist und ich wollte den Jungfernbüchel, ja, ich möchte ihn doch verkaufen, ne? Was sagst du da? Du möchtest einen Jungfernbüchel verkaufen? Ja, freilich. Sauber. Solche Geschäfte machst du hinter meinem Rücken. Der ist ja breit genug. Jetzt bitte ich dich und du nicht spotten, gell? Du weißt ganz genau, dass mir mein Vater den Jungfernbüchel vermacht hat. Ja. Dass wir alle Zeit an ihn denken. Ja, da denke ich jedes Jahr dran, wenn die Hypotheken fällig sind. Na, aber was sagst du dann zu dem Vogel, den wir gekriegt haben? Hm? Ja, und das Blöde ist, der will den Jungfernbüchel gar nicht kaufen. Nicht? Nein, Ja, was denn dann? die Kathi. Was möchte er? Na Die ja, Karte kaufen? Naja, die ist unverkäuflich. Du weißt ja genau, was für Pläne ich zwischen dir und der Kathi hab, ne? Ja, freilich weiß es. Aber wenn es um den Hof geht, mein Gott, dann muss ich halt zurückstehen. Ich hab heute einmal kein Geld. Aber der Bazi hat scheinbar eine ganze Menge davon. Das scheinbar interessiert mich gar nicht. So viel Geld kann der gar nicht haben, dass ich meine Tochter verschachen tue. Bauer, das tut so richtig gut, wenn du das sagst. Gell? Naja, das Geld ist ja auch nicht so wichtig. Ich bin immer der Meinung, dass ein junger Fäscher und ein tüchtiger Bauer wichtig ist. Bist du nicht meiner Meinung? Ja, schon. Ich glaube schon, dass ein junger Bauer wieder einiges ausrichten könnte. Ja, aber... Nix aber. Ich hoffe, dass die Kathi früh genug draufkommt, dass sie diesen Luftikus wieder aushaut. Ja, hoffentlich. Naja, sag einmal, du magst doch meine Kathi, ne? Auch wenn es manchmal auch ein bisschen spinnt, ne? Wie du so fragen kannst. Natürlich mag es. Aber ob sie mich mag, das ist die Frage. Und zeigen tut mir's nicht. Ja, habt ihr noch nicht geredet miteinander, hm? Nein, ich wollte es nicht fragen. Ich wollte mir blöde Antwort ersparen. Bin ja schließlich nur der Knecht. Aber jetzt wird's aber Zeit, dass du mal redest drüber, oder nicht? Ja, irgendwann wird es schon eine Gelegenheit Na, finden. irgendwann. Ja, da muss ich wieder einschalten. Einmal auf diplomatische Weise werde ich den Kerl schon ausbringen. Ja. Überlass das nur mir fällt schon wieder was ein. Warte mal, da will ich einfach Zeit. Ja. Chancen hat er ja bei den Weibern. Wenn ich bloß dran denke, wie der bei der Bäuerin angegriffen hat, da hört sich doch alles auf. Ah, ist da gar niemand da? Nein, außer mir niemand. Seit wann zählst denn du schon? Ja, das weiß ich schon, dass ich in deinem Register nicht mehr zähle. Für dich da zählen jetzt nur noch Märchenprinzen mit goldenen Schlössern, die im Winde liegen. Nein, ich kann halt nichts dafür, dass mir die Männer alle nachlaufen. Ja, wegen mir wollte sich sogar schon einmal einer umbringen. Ja, zum Beispiel der Förster von Thalham. Den habe ich gestern übrigens getroffen auf dem Volksfest. Du sag einmal, wollte sich der wegen dir nicht erschießen? Du, der Schuss muss ein bisschen daneben gegangen sein. Denn wie ich mit dem Annerl in die Geisterbahn einsteigen gesehen habe, da war er quicklebendig. Das Annerl, die schmeißt sie doch an jeden am Hals. Ja, sogar an Förster sei leicht, gell? Martin. Ja? Martin, du musst es jetzt einsehen, dass mit uns zwei einfach so nicht mehr weitergehen kann. So. Und ich habe halt immer noch so leise Hoffnungen gehabt. Martin, wenn statt allerweil zu hoffen, endlich mal im richtigen Augenblick handeln würdest. Mein Gott, wann weiß ich denn, wann bei dir der richtige Augenblick ist? Also wenn's das auch nicht weiß, dann kann ich da nicht helfen. Außerdem kriege ich jetzt dann Besuch. Und da wäre es dir lieber, wenn ich verschwinde, ich weiß schon. Ja. Kannst das wohl gar nicht mehr erwarten, bis du in die Arme nehmen kannst, ah? Ja, kennst du den schon persönlich? Ja, ich habe das Vergnügen bereits gehabt. Ja, und? Er hat's überlebt. Ich will wissen, wie er ausschaut. Dutzend waren. Aber zum Heiraten tut das schon. Ja, das ist wieder typisch für dich. Wie kannst du so einen vornehmen Herrn einfach so verleumden? Der und vornehm.
Ein ganz ausgeschamter Schürzenjäger ist es. Geht, der putzt doch seine Bratzen bei jedem Weiberleid ab. Aha, da sieht man mal, wie du lügst. Ja, an mir hat er nämlich seine Bratzen noch nicht abputzt. Ja, und schließlich und endlich bin ja ich die einzige Frau da auf dem Hof. Ach so. Und deine Mutter? Für was hältst du die? Ist das keine Frau? Hm? Aber du wirst doch nicht damit sagen wollen. Doch, genau das will ich damit sagen. Ich bin nämlich zufällig Zeuge gewesen. Wer mit der Hand übers Knie hinaufgefahren ist. Wo ist der hingefahren? Übers Knie! Rede vielleicht nicht laut und deutlich. Ja, bitte, wie hoch übers Knie ist der raufgefahren? Wie hoch? Ja, wie hoch? Ja, ungefähr so weit. Das klappt. Das war hoch genug. Und auch fest genug. Danke. Oh, jetzt glaube ich, bin ich doch ein bisschen zu weit gegangen. Ich gehe ihm lieber nach. Martin! Oh. Grüß Gott, schönes Fräulein. Entschuldigung. Grüß Gott, ich bin zwar nicht Ihr Martin, aber ein anständiger Mensch. Darf ich eintreten? Aber bitte, selbstverständlich, kommen Sie doch rein. Sie gestatten, dass ich mich vorstelle. Bogomil Proststaller ist mein Name. So heiße ich nämlich. Ja, aber da können Sie wohl nichts dafür. Nein, da haben Sie recht. Ich bin nämlich gar nicht gefragt worden, wie ich einmal heißen möchte bei meiner Taufe. Und wenn Sie jetzt gefragt worden wären, wie würden Sie dann heißen? Dann würde ich jetzt Agamemnon heißen. Agamemnon Proststaller. Agamemnon. Ja. Das ist aber ein komischer Heiliger. Also, den habe ich noch nie in unserem Kalender gelesen. Glaube ich, es ist auch gar kein Heiliger. Das war ein alter Grieche. Ach so? Ja. Ja, aber bitte, jetzt weiß ich immer noch nicht, was Sie bei uns wollen. Ja, das würde ich ganz gerne mit Ihren Herrn Papa selbst besprechen, wenn es so. ging. Also, passen Sie auf, wenn Sie ein Hausierer sind, das sage ich Ihnen gleich, kauft mir bei uns gar nichts, überhaupt nichts. Entschuldigung, schau ich aus wie ein Hausierer? Ich, der Bogomil Proststaller. Nein, ich meine, Ihnen kann ich es ja sagen. Ich bin da wegen dem Jungfernbüchel. Was? Jesus Maria und Josef. Wieso denn Jesus Maria? Wo ist er denn, Ihr Herr Papa? Ich möchte nämlich mit ihm die geschäftlichen Sachen besprechen und ich meine, ich bin sehr in Eile. Da schau her. Und das Geschäftliche, das scheint für Sie das Wichtigste zu sein. Aber natürlich, mein oberstes Geschäftsprinzip ist, Zeit ist Geld. Ja, ich möchte nämlich genau wissen, was ich mir einhandle für mein Geld. Also einhandeln für Ihr Geld? Also das ist ja wohl wirklich der Gipfel. Und von der Liebe reden Sie überhaupt nicht. Aber mein liebes Fräulein, was hat denn die Liebe mit unserem Handel zu tun? Tja, jetzt reicht's mir aber. Und Ihr liebes Fräulein bin ich überhaupt nicht, gell? Ja, aber wie kommen Sie denn da drauf, dass ich heiraten möchte? Ach, so einer sind Sie auch noch. Ha, dann hat also der Martin doch recht gehabt. Ja, wie kommen Sie denn nur drauf, dass ich... Also passen Sie auf, damit Sie sich gleich auskennen. Aus uns wird überhaupt nichts. Am besten ist, Sie packen eine 7 Sachen und verschwinden es wieder daher, wo es herkommen sind, ja? Aber liebes Fräulein, ich möchte doch gar nicht heiraten. Ich war doch schon einmal verheiratet. Was? Ja, und meine alte... Verzeihung. Meine Frau, Gott hab sie selig, ging einmal in die Schwammerl. Und nach dem Genuss derselben von hinnen. Und seit der Zeit bin ich Witwer. Und das bleibe ich auch. Denn schon der weise Diogenes hat gesagt, wer wieder heiratet, ist es nicht wert, dass er seine Frau losgeworden ist. Tja, und jetzt habe ich 40 Weibsleut am Häuschen. Was? 40? Aber Sie sind doch kein Türke. Nein, es ist mir als Pflicht auferlegt, den 40 Damen in allen Lebenslagen behilflich zu sein und ihre oft kuriosen Wünsche zu erfüllen, wenn Sie verstehen, was ich meine. Und das ist nicht immer leicht. Das kann ich mir allerdings vorstellen. Aber jetzt weiß ich immer noch nicht, wieso Sie auf das Kennwort Jungfernbichl kommen. Wieso Kennwort? Der Jungfernbichl ist doch kein Kennwort. Das ist doch ein Hügel mit einer herrlichen Aussicht. Ach
erst. Ja, Sie wollen unseren Jungfernbichl kaufen? Ja, deswegen bin ich eigentlich hier. Wissen Sie, es ist nämlich so. Eine meiner Damen hat den Jungfernbichl vor Monaten gesehen und war so begeistert davon, dass sie mich beauftragt hat, den Jungfernbichl um jeden Preis zu kaufen. Und heute bin ich da, um den Jungfernbichl und meine 40 Räuber... Bitte? Verzeihung. Und meine 40 Damen den Jungfernbichl in Empfang zu nehmen. Ja, um Himmels Willen, was wollen denn Ihre Damen dort oben anfangen? Ein Stift bauen. Ach so? Ja, und ich bin der Kurator von dem Damenstift. Ich habe alle nötigen Unterlagen bei mir und wissen Sie, ich habe nämlich die Prokura von den Damen. Also, naja, Gott sei Dank. Wieso bitte Gott sei Dank? Ja, ich meine, Gott sei Dank, dass Sie mich nicht heiraten wollen. Ja, wollen täte ich schon, aber Was? dürfen darf ich mich nicht dran. Also, ich verstehe schon, wegen den 40 Damen. Erstens, ja, und zweitens scheint mir da einer auf dem Hof zu sein, der wesentlich besser zu Ihnen passt als ich. Tja, das schon, aber Wieso, was gibt's denn für ein Aber? ich habe Probleme. Gleich mehrere. Also, genau genommen 2. Liebesprobleme. Aha. Also pass auf, schönes Kind. Ich meine, du musst entschuldigen, wenn ich jetzt per Du bin mit dir, aber da spricht sich's leichter. Und in der Sache hättest du dir gar keinen besseren Ratgeber finden können als mich, den Bogomil Bruststeller. Das ist nämlich eine Spezialität von mir. So? Also, wo drückt der Schuh? Tja, ganz einfach. Da im Haus sind 2 Männer. Ja, der Martin und der andere? Ja, den kenne ich ja noch gar nicht. Und heiraten will ich ihn erst recht nicht. Naja, der sollte ja eigentlich nur Mittel zum Zweck sein, damit der Martin endlich ein bisschen Schneid kriegt. Und ab heute gibt es auch noch einen dritten Mann. Was, einen dritten? Jawohl. Na bitte, wer soll das sein? Ich? Was? Ja. Also jetzt fangen Sie auch noch an. Nein, nur so aus Diplomatie. Pass auf, die Sache ist so. Ich meine nur pro forma. Den du dir jetzt momentan einbildest, der bin ich. Wieso? Ja, dann wird man an der Reaktion der beiden anderen merken, welcher wirklich deiner würdig ist. Verstehst du? Ah ja, also eifersüchtig machen alle 2. Genau. Ja, Ja. bei dem Theater, da spiele ich gern mit. Ja. Gut, also, ich bin die Kathi. Ich bin der Bogomil. Ich komm gleich rüber, Der Martin kommt, fang mal an. Ja, machen wir gleich ab, ja. Ach, Bogomil. Ja, Katilein. Ach, ich bin ja so glücklich. Ich war noch nie so glücklich als wie jetzt. Ist das wahr, Kathi? Ja. Aber was glaubst du, was deine Eltern dazu sagen? Aber das lass nur ganz meine Sorge sein. Aha, ja, und den Altersunterschied? Ich Aber mein, Bogomil, so groß ist doch der auch nicht bei uns 2. Außerdem habe ich schon in der Zeitung gelesen, dass sogar eine 20-Jährige von einem 60-Jährigen ein Kind bekommen hat. ja, es wäre doch kein Wunder bei dem heutigen Stand der Medizin. Ja, Bogomil, das sieht man ja an dir. Katilein, Ach, mein ach, ich habe einen Bogomil. Schlag bei den Weibern. Och, ist das schön. Katilein. Was machst denn du da? Ich umarme meinen Hochzeit. Was? Ja, gehst du gleich weg da. Das ist doch der Falsche. Also da hört sie doch alles auf. Also Mutter, du hast doch gesagt. Statt bist du ungeratenes Kind, du. Also, wenn ich bitten darf, gnädige Frau, es Sie ist... haben überhaupt nichts zu bitten, mein Herr. Da ist die Tür. Zack, zack, geh mal. Hopp, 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 hopp. Da ist er. Moment, meine Tasche, die möchte ich schon bitte mitnehmen, wenn ich Bitte schön, dürfte. da haben sie einen Klump. Und jetzt schaffst du das rauskommen, aber ein bisschen schnell. So, Weißt du, wie du da jetzt gerade rausgeschmissen hast? das ist mir wurscht. Aber am Vater nicht. Den trifft nämlich der Schlag. Tja, was geht denn das dein Vater an? Sehr viel. Der Herr wollte nämlich den Jungfernbichl kaufen. Was sagst du? Der wollte den... Und das Bargeld hat er auch schon dabei gehabt. Hat er auch schon dabei? Jawohl. Und ich schmeiß den raus. Kathi, mich trifft der Schlag. Aber diesmal vom Vater. Ich weiß nicht. Die kommt einfach nicht, die Kathi.
Das Lausdirndl, das wird doch nicht in den Hungerstreik treten wollen. Ja, kein Wunder, dass dir der Appetit vergangen ist, wenn du den Bogomil schon bei der Tieren ausgefeuert hast, ne? Hinausgefeuert. Bloß ein bisschen geklupft habe ich, das ist alles. Gelumpft hast du das hinausgeworfen hast, ne? Ja, und warum? Ja. Weil er so unverschämt mit der Kathi rumpussiert hat. Aber deswegen braucht man nicht so rausschmeißen. Noch dazu seinen feinen Herrn, einen Kurator. Den muss man doch mit ganz anderem Maß messen. Das kannst du mit einem gewöhnlichen Menschen machen. Mit mir. Und so ein Kurator hat vielleicht eine Extrawurst. Jetzt will er da mal was sagen. Dieser feine Herr wird niemals nicht mein Schwiegersohn. Wenn er noch so viel Geld hat. Was er mir übrigens erst einmal vorweisen muss. Tja, und 40 Weiber soll er haben. Dass ich nicht lach. Der wird ja nicht einmal mit einer fertig. Ja, guck mal, Kathi. Gut, dass du da bist. Magst du eine Tasse Kaffee? Nein. Mein Gott, na Madel. Du wirst dich doch nicht wegen dem blöden Bogomil jetzt so runterkrinken. Schau, du darfst da nichts vergeben. Du kannst doch nicht mit jedem x-beliebigen Mannsbild da anbandeln. Mein Bogomil ist kein x-beliebiger. Okay, der passt doch gar nicht zu dir. Komm, trink eine Tasse Kaffee, der frischt das Hirn auf, ja? Danke. Aber mein Hirn ist klar genug. Außerdem brauchst du den Bogomil gar nicht so runtersetzen. Der hat nämlich mehr Geld als wir dein Herr Pumpernickel. Ja? Meinst du wirklich, dass der Geld hat? Aber natürlich. Die Tasche hast du doch gesehen, oder? Ja, die ihm da nachgeschmissen hat. Die war voll mit Geld. Na, Jawohl. was du nicht sagst, voll? Ja, mein Kathi, wie soll ich das wieder gut machen? Brauchst keine Angst haben. Der kommt von selber wieder. Ja, hoffentlich mit dem Geld. Aber natürlich. Der will doch unseren Jungfernbüchel kaufen. Und zwar bar bezahlen, hat er gesagt. Nein. Das geht auf gar keinen Fall, gell? Kommt nicht in Frage. Ja, wo kommen wir denn da hin? Wir können keinen brauchen bei uns da herum, der gleich mit 40 Weibern angetanzt kommt. Aber Mutter, das sind doch Stiftsdamen. So, sagt man jetzt so dazu. Morgen allerseits. Ja, guten Morgen, Herr Heini. Welch strahlender Glanz am frühen Morgen. Ich gehe wohl recht in der Annahme, das Fräulein Tochter des Hauses anzutreffen. Gestatten Sie, dass ich mich vorstelle, Hein Pietelbrink aus Brunsbüttels Koch. Möchte mir das Fräulein Tochter nicht Gesellschaft beim Frühstück leisten? Nein, danke. Ich bin schon fertig. Ja, bitte, wollen Sie sich hinsetzen, Herr Heini. Wie haben Sie denn geruht unter unserem bescheidenen Dach? Ein ruhiges Gewissen ist ein sanftes Ruhekissen. Ja. Es ist ein Kreuz mit dem Mädel. Aber was sollst du denn an Manieren herlernen? Von den 2 Mannsbilder? Oh mei, die haben ja selber keine. Wollen Sie eine Tasse Kaffee, Herr Heini? Nein, danke. Und in Zukunft bitte Hein ohne I. So, und jetzt entschuldigen Sie mich bitte. Jetzt geht's an die Arbeit. Jetzt wird klar Schiff gemacht. Weg mit dem Gelumpe, wie Sie es so treffend bezeichnen. Ja, aber wie wollen Sie das wegschaffen? Sagen Sie mal. Ja, mit meinem Wagen natürlich. Oh mei, haben Sie eine Ahnung, was da für Trümmer dabei sind? Das packen Sie nie allein. Wie bitte? Das zerpacken Sie nie alleine. Ja, dann muss mir eben Ihr Knecht, der Muskelprotz, helfen. Ja, das wird gescheit sein. Morgen. Martin, gut, dass du kommst. Wieso? Du kannst uns gleich die Möbeln runtertragen helfen für den Herrn da. Ja? Wieso? Möchte sich der eine Wohnung einrichten? Ha? Es geht dich an Schmarrn an, tu was er da sagt. Jetzt komm rein, Bogomil. Die Mutter freut sich doch schon auf deinen Besuch. Geh nur her. Wollen wir es hoffen? Ist der auch schon wieder da? Ja, Bogomil, die Mutter beißt dich schon nicht. Ich glaube, bei so einer Familientagung ist es besser, wenn ich verschwinde. Wer ist denn der da? Das ist der Herr Prokurator. Kurator, bitte, Frau Dimpfel, Kurator, wenn ich bitten darf. Ja, also trau dich nur, wenn du mit der Mutter sprichst, ja? Gestatten Sie, dass ich mich vorstelle, Hein Piepenbrink. Ja. Genau so schauen Sie aus, ja. Komischer Kauz. Ja, das ist ein Geldiger, der möchte unser Jungfernbüchel nämlich kaufen. Aha. Ja, sein Taschendach hat er voller Geld. Oh, interessant. Verzeihen Sie, Herr Bogomil Troststeiner. sehr angenehm. Sehr angenehm. Ja, also die beiden Herren, die werden sich ja bald näher kennenlernen.
weil der Bogomil, der kriegt nämlich das Zimmer neben dem Herrn Pumpernickel. Ah, ja. Wer bestimmt das? Der Vater. Jawohl. So, Bogomil, und jetzt zeige ich dir dann dein Zimmer. Ja, mit Vergnügen. Und dann zeige ich dir dein Darf Bett. ich Ihre Tasche tragen? Nein, danke. Meine Tasche trage ich mir lieber selbst. Jawohl. Ja, Sie haben schon gefrühstückt. ja. Gestern? Ja, nein, sorry. Also, Mutter. Ja, wenn er schon gefrühstückt hat. Also, du bist wirklich unmöglich. Komm, Bogomil, ich richte jetzt was zum Essen her und dann zeige ich dir dein Zimmer. Geh noch weiter, geh noch mit mir. Jetzt komm. Widerlicher Kerl. Geldprotz. Na. Das Geld ist noch lang nicht das Schlechteste, gell? Ah, Sie wechseln jetzt wohl in das andere Lager. Die Geldtasche des Herrn Bogomil hat das wohl bewirkt. Naja, der Spatz in der Hand ist mir noch lieber wie die Taube auf dem Dach. Herr Hein, ohne ihn. Bei dem weiß ich wenigstens, dass er Geld hat. Aber von Ehrenre 400.000 Mark, da habe ich bis jetzt noch nichts gesehen. Das war aber sehr taktlos. Ich hatte noch gar keine Gelegenheit, über das Finanzielle zu sprechen. Gut, dann sprechen wir jetzt drüber. Ja, machen wir. Sehr richtig. Aber ich hätte jetzt mehr Lust, die Sachen auf dem Dachboden anzusehen. Seien Sie mir deshalb nicht böse. Wir können ja am Nachmittag dann die andere Sache klarstellen. Ja, hoffentlich ist dann aber auch alles klar. So wahr ich kein Piepenbrink heiße. Na, also jetzt will ich noch mal was sagen. Auf den Namen brauchen Sie sich wirklich nichts einzubilden. Da bricht man sich ja die Zunge ab. Jetzt gefällt Ihnen mein Name auch nicht mehr. Sie, da hat mir noch nie gefallen. Oh, bitte sehr. Frau Dimpfel, Dankeschön, Herr Bogomil, dankeschön. bitte sehr. Olexantippe. Ah, Sie kennen die griechische Mythologie. Durchaus nicht. Mein Interesse gilt vielmehr dieser Art von Altertümern. Ah, verstehe. Sie sind Antiquitätenhändler. Ja, also da handeln Sie Ihnen ja bei der Hochzeit, ich meine mit der zukünftigen Schwiegermutter, ein gutes Stück ein. Schwiegermutter? Das ist ja ein Fegfeuer. Ja, aber ein altes Sprichwort sagt schon, wie die Mutter, so die Tochter. Ganz unter uns. An der Tochter haben Sie gar kein Interesse, stimmt's? Im Vertrauen. Wir angeln doch beide an dem gleichen Fisch, nicht? Nein. Ich habe nämlich gar keine Freude am Fischen. Meine Geschäftsprinzipien. Ein vielversprechendes Heiratsinserat in einer Zeitung, die von der Landbevölkerung gelesen wird. Mit Speck fängt man Mäuse. Feste Absichten natürlich nur insoweit, als Ich weiß, insoweit als es gilt, die antiquarischen Aussteuern der Bauernmädchen zu erhaschen, was? Sehr richtig. Man braucht natürlich eine gute Spürnase. Und Vertrauen muss man erwecken können. Verstehen Sie, Vertrauen, das ist eminent wichtig. Ja, so einfach ist die Methode des Hein Piepenbrink. Und wie sieht die Ihrige aus, alter Klaubautermann? Meine Prinzipien. Können Sie schweigen, Herr Piepenbrink? Wie das grad. Sehr schön. Ich auch. Wenn Sie meine Geschäfte in Wurm reinbringen, dann können Sie was erleben. Sie sind wohl mit Vorsicht zu genießen. Ich bin überhaupt nicht zu genießen. Der ist schon wieder da. Ah, da hat wohl einer das Verreisen im Sinn, was? Ich wüsste nicht, wem das interessieren könnte. Ja, außer mir vielleicht noch eine gewisse Kathi. Ja, ausgerechnet die. Ich bin überzeugt, dass eine gewisse Kathi furchtbar traurig wäre, wenn der Martin so sang- und klanglos einfach verschwindet. Ja, so reden ausgerechnet Sie daher. Wo Sie gestern noch um die Kathi rumgeschlichen sind, wie so ein verliebter Kader. Jetzt pass auf, Martin, ich weiß ganz sicher, dass die Kathi dich zum Fressen gern hat. Ja, das habe ich gemerkt, ja. Ja, mein Gott, jedes Mädel hat eine andere Methode, ihrem Geliebten zu zeigen, wie gern sie ihn hat. Ja, aber auf diese Methode kann ich verzichten, danke. Ich hole jetzt mein Arbeitsbuch und dann bin ich weg da. Gut, dann wird eine gewisse Kathi furchtbar traurig sein und mich macht sie dafür noch verantwortlich. Sie? Wieso Sie? Weil ich ihr versprochen habe, dass sie ihren Martin kriegt. Also mit Ihnen kenne ich mich jetzt überhaupt nicht aus. Ich habe geglaubt, Sie haben bei der Kathi feste Absichten. Aber wie der feste noch lockere Martin, wir haben lediglich ein Geschäftsgeheimnis miteinander. Ja, und? Darf man dieses Geheimnis auch erfahren? Ja, wenn es einmal keins mehr ist, dann sage ich's dir.
Jetzt pass auf. Jetzt gehst du wieder in deine Kammer, packst deine Sachen schön aus, es braucht ja gar niemand merken, ganz besonders die Kathi nicht, was du da jetzt für einen Blödsinn vorgehabt hast. Gut, dann warte ich halt noch. Aber eines täte mich interessieren. Wie Sie der Bäuerin klar machen wollen, die Sache mit der Kathi und mit mir? Ja, das überlasst man Bauern. Ja, ausgerechnet dem. Der ist doch bei alle zwei Weiber unterm Pantoffel. Martin, pass auf, wenn's drauf ankommt, hat der Bauer mehr Courage, als wir du jetzt gerade gehabt hättest. Ach so. Ja, und noch eins möchte ich dir sagen. Das Starre, das Bockige von der Kette dir gegenüber, das ist nur das ist nur Maske, verstehst du? Tarnung. Da drinnen, da ist die so weich wie Butterplatzel. Ja, die einen dann im Magen drin liegen bleiben. Ach was, für Gott. War er so ein netter Kerl, aber einen Schädel hat er so hart, dass man Mauern einstürzen könnte damit. Weiß nicht, ich weiß nicht. Weiß nicht, was ich denken soll. Beim Bogomil, da weiß ich, dass er Geld hat. Aber er passt halt so gar nicht zu meiner Kathi. Und der andere, ein feiner Pinkel ist er ja. Und ein Auto hat er auch. Aber wo seine 400.000 Mark sind, das weiß der Kuckuck. Und die Kathi. Jetzt auf einmal jetzt sie mit dem Bogomil da anfangen. Ah, da bist du ja. Ja, aber Du sag mir, was soll denn das heißen? Dein Auserkorener ladet unseren halben Hausrat auf seinen Schinterkarren auf? das geht in Ordnung, ich hab's ihm erlaubt. Du machst es ihm erlaubt? Ja. Ja, und ich werde überhaupt nicht mehr gefragt. Der ist imstande und schlägt mir mein Bett unter den Hintern ab. Was? Hausrat ist meine Sache, ja? Da hast du gar nichts reinzureden. Oha, wir haben immer noch Gleichberechtigung, gell? Aber nicht bei uns. Was? Nicht bei uns. Ich komm nicht auf gegen Sie, ich komm nicht auf, ich kann anstellen, was ich mag. Ja. Also was ich da so gehört hab, mein Lieber, stehen Sie ganz schön unter Pantoffeln. Ja, wenn Sie meine Alte näher kennenlernen täten, dann wären Sie auch drunter das sagen. Ne? Ja, weil Sie keine Schneid haben. Oder haben Sie Angst? Angst? Na, Angst habe ich nicht, aber Schiss. Ja, Tempel. Ja. Haut's doch einmal anständig auf den Tisch und zeigen's, wer da herin die Hose anhat. Ich hau. Ja. Und wenn Sie dann zurückhaut? Herr Dimpfling, einen Versuch wär's doch wert. Nur einen Versuch. Versuch? Ja. Ich bleibe in Ihrer Nähe. Ich gehe jetzt raus und stelle mich hinter das Fenster. Nur wenn was wäre, ich würde Ihnen beistehen. Ich bin also da draußen. Bei meiner Alten ist ein Versuch schon gefährlich. Aber wollen wir es probieren, ja? Na gut, also ich versuch's mal. wünsche Aber Ihnen- bitte bleiben Sie in der Nähe, gell, im Falle des Falles. Ja, Gell? ich halte alle beiden Damen, wünsche Ihnen alles Gute. Ich stehe am Haben Sie Fenster. ein Verbandzeug dabei, wenn irgendwann... Das braucht man nicht, Herr Dimpfling. Braucht man nicht gut, wenn wir es nicht brauchen. Der kennt meine Alte nicht. Meine Alte ist ein Schlägertyp. Ja, dann probier es heute mal. Mein Gott. Also auf geht's. Lieber Gott, mach auf, ich komm gleich. Ich bin gleich da. Alte. Alte, Meinst du mich? Jawohl, dich! Ab heute bin ich der Herr im Haus, das merkst du, gell? Was? Jawohl, du hältst jetzt in Zukunft dein Maul, du kümmerst dich um deine Küche und um deine Kochtöpfe und alles andere geht dich nichts mehr an, sonst kannst du was erleben, gell? Ja, Mo, Alter. Ich bin kein alter Mann, merk dich! Was ist, bin ich gut? Ja, aber Sehr gut. Also weiß ich dann wirklich nicht mehr, was ich denken soll. du sollst überhaupt nicht denken, das Maul sollst halten, mein Lieber, sonst kannst du was erleben, ich sage dir, gell? Gasche, lass doch den Schirmstick, der klärt da übrigens an Martin. Das ist mir wurscht. Ja, also, alles was recht ist. Was? Du ja schon alles, was du willst. Ja, hoffentlich, mein Lieber. Sonst kracht's, das kannst du dir vorstellen. Da geht's dir hin mit dir, mit dem Salat in die Stadt. Da wär ich... Vater! Was? Ja, wie schaust denn du aus? Du kommst- Wie der Erzengel Gabriel Ja. mit dem flammenden Schwert. Ja, du kommst mir grad recht. Du kannst auch meinen Segen haben. Vater! Hinsetzen, alle zwei. Hopp, hopp. Was denn? So, schau mal. Was denn? Wie lang soll denn dieses Spiel mit dem Martin noch hinlaufen? Hä? Aber Vater, ich hab doch... Du hast natürlich... Ich will das nicht haben, dass dieser brave Bursch wie ein Dreck bei uns am Hof behandelt wird, ne? Also, ich habe einen Martin noch nie so behandelt. Du und genauso wie deine saubere Mutter. Jawohl. Also, ich muss schon recht bitten, gell? Ich habe
bist dem Manne untertan, sonst kracht's. Dieser Spruch steht aber nicht in der Bibel, Herr Dimpel. Ja, der war von mir. Sag mal, was ist denn passiert? Gerade im Moment habe ich ihn erwischt, wie unseren heiligen Florian von der Wand abmontieren wollte. Da Schaut, was er noch gehabt hat. Ja, das ist ja meine Tasche, Martin. Ja, die hat er auch schon im Auto verstaut gehabt. Und die alten Möbel von uns, die habe ich auch wieder alle runter von seinem Auto. Brav, das hast du gut gemacht, ja? Dieser Fischzug ist Ihnen also misslungen, Herr Dimpel. Meine Herrschaften, ein reines Versehen, das ist ein Irrtum. Was? Ja, das ist ein Irrtum. Irrtum? Das, Hein, ich muss mich schon sehr wundern, also. Ja. Ha! Na, Alles sind Sie froh, gell, dass Sie eine wertvolle Tasche wieder haben? Ja, einerseits schon, aber andererseits, ich jetzt auch ohne weiteres verschmerzen können. Oh, Ja. ist das alles? Ja. Ach, und ich hab gedacht, Du sollst das Denken den Pferden überlassen, die haben größere Köpfe. Auf das, was du wartest, das habe ich bereits in der Tasche. Da, kannst lesen. 350.000 Alter, wir sind reich. Ich bin reich. Du bist nur die bescheidene Nutznießerin, merkt ihr das, gell? Haha, und Sie, Herr Brinkelbumsel, ich muss was Sie müssen, lassen Sie nicht aufhalten. Das heißt da hinten, auf Wiedersehen. Mei, oh mei, und auf so einen Gauner bin ich reingefallen. Ja. Ist ja bloß gut, dass der Martin... Kathi? Martin? Was macht's denn jetzt vor da? Was? Na, wenn du das nicht weißt, dann wirst du es nie mehr lernen. Na, Frau Dimpel, was sagen Sie jetzt zu Ihrem neuen Schwiegersohn? Lieber Riesemann, als dieser wurmstickige Hochzeiler. Jawohl.